Hallo, in diesem Video möchte ich euch zeigen, wie man im Samsung R730 die Festplatte, den Arbeitsspeicher und das DVD-Laufwerk ausbaut. Dazu entfernen wir als erstes den Akku, indem wir die zwei Riegel hier umlegen. Diese zwei Schrauben sind für die Klappe von dem Arbeitsspeicher. Hier sehen wir die beiden Arbeitsspeichermodule zum Herausnehmen. Einfach vorsichtig den Metallriegel nach außen drücken und dann kann man wieder hinein stecken. Unter diesem Deckel, der mit den zwei Schrauben festgehalten wird, befindet sich die Festplatte. Das sind auch wieder einfach nur zwei kleine Schrauben zu lösen. Jetzt können wir schon den Deckel nach vorne schieben und herausnehmen. So, hier sehen wir die Festplatte. Das Ganze schieben wir einfach nach links, vorsichtig mit der Lasche. Und hier sehen wir auch schon die kleinen Toshiba-Festplatte. Um die jetzt zu tauschen gegen eine SSD oder etwas größeren, einfach diese beiden Schrauben lösen und den Rahmen an die neue Festplatte schrauben. Dann das Ganze wieder vorsichtig hineinschieben. So schnell wäre bei diesem Gerät auch schon die Festplatte getauscht. So, diese Schraube, die mit ODD für Optical Disk Drive beschriftet ist, hält das DVD-Laufwerk fest. Und schon könnten wir es hinausnehmen und den Rahmen dann tauschen, wenn man ein anderes Laufwerk nimmt und diese kleine Scharnier dann wieder umschrauben auf das neue Laufwerk. So, das war's auch schon. Dann vielen Dank und fürs Zuschauen und bei weiteren Fragen oder Wünschen könnt ihr mir einfach schreiben. Vielen Dank. Tschüss.